the sun rising, but you're still drawing lines. War never changes. Grüß dich zurück zu Fallout New Vegas. Wir werden uns jetzt auf den Weg machen. Ich hab jetzt ein bissel überlegt. Ich hoff, dass ich das Video heit noch uffibring auf YouTube. Es ist jetzt 14:43 Uhr. Wir haben jetzt Folgendes überlegt. Bevor wir uns den Questaufgaben da in dieser, naja, in dieser Baracken oder in diesem prunkvollen Örtchen widmen, machen wir was anderes. Genau, ich hab eine Idee. Kurzen Augenblick. Wir nehmen gleich ein bissel was mit, wenn wir was finden. Bügeleisen. Dietrich und du. Rancid Sarsaparilla. Nehmen wir mit. Natürlich. Okay. Ich muss mich ein bissel zurechtfinden. Ich hab dieser Tage ein paar andere Sachen probiert am PC und da muss ich mich jetzt wieder ein bissel umstellen. So. Und zwar. Kurzen Augenblick. Gegenstände. Robuste Karawane. Weißt du was? Wir nehmen zu Beginn einmal die. Nur muss ich jetzt mal rausfinden, das ist automatisch laufen. Okay, auf F ist Gesicht verändern. Verlassen E. Ansonsten schaue ich gleich in die Beschreibung oder in die Optionen. Okay, auf T ist Warten. R, F, G, A, N. Ja. Dann muss ich dann in die Optionen schauen. Das finde ich jetzt grad nicht. F haben wir gesagt, ist die Perspektive verändern. Genau. Und zwar, ich werde sicher wieder vor dem Problem stehen, Sie sind überladen. Und zwar, was ich mich recht entsinne, gibt es hier in der Umgebung, ich bin mir aber nicht sicher wo, eine verlassene Hütte. Wir werden einmal schauen, vielleicht haben wir Glück und wir können uns die freischalten für uns. Bevor was passiert, warte mal. Steuerung. Tastenbelegung. Laufen gehen, Caps Lock, abzielen, aktivieren, blocken, zielen. Pip-Boy. VATS ist V. Okay, passt. Genau. L, ja, okay. Schließen. E. Oh. Kurzen Augenblick, es ist halt immer, wenn du wieder was Neues machst, dann musst du halt mit den Tasten wieder zusammenkommen. Irgendwie sollte man das schon hinkriegen. Fertige Reise fortsetzen. Natürlich. Ich hab ja gesagt, ich will mit mir selber mal spielen. Was für mich auch wieder eine sehr eigene Erfahrung ist. Ah, da ist er. Das sind gleich zwei von den hübschen Mäulern. E. Schauen wir mal, ob das hinhaut. E, akzeptieren. Herrlich. Es hat funktioniert, geil. Mal kurz. Ah, da ist die verlassene Hütte, schau. Ich war ja da nicht so weit daneben. Das ist immer fein. Das ist eine feine Geschichte. Dann schauen ma gleich, ob ma die auf der Karten markiert haben. Weil da könnt ma nämlich vorerst, bevor ma da in dieser einen kleinen Siedlung die Dings finden, das eine Hotelzimmer, wo ich mich sehr gern niederlass, dann könnt ma nämlich vorerst einmal das alles da bunkern und lagern. Schauen ma mal rein. Elektroschrott, was ist das? Elektroschrott. Alles nehmen. Ah, sehr gut. Da hätt ma ein Feuerchen. Was ist das? Reinigungsmittel braucht ma net. Ah, alles nehmen. Genau. Aktivieren Nachladebank. Okay. Ja, Mann. Erst jetzt schafft der Trottel aus der Toiletten erst. Das Jungspund-Magazin. Ui, geil. Schmutziges Wasser. Na ja gut, es bietet nicht viel Platz, muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Allerdings es sollte eigentlich für unsere Zwecke dienlich sein. Warte mal. Okay. Ich glaub, lassen ma die dabei da und die lassen ma dabei auch da. Den Vault-Anzug, den können ma dabei auch anlassen. Das ist alles kein Problem. Schrott, leere Whiskyflasche, was haben ma da? Klebeband. Das könnt ma eigentlich dabei alles so belassen. Ja, leere Whiskyflaschen. Passt. Ich hätt gesagt, wir gängen jetzt mal in dieses wunderschöne Örtchen und werden die Leute dort einmal mit unserer Glückseligkeit anstecken. Na, spätestens bis dato sind sie dann eh weg vom Fenster. Genau, jetzt wollt ich nochmal was schauen. Daten. Genau, sehr gut. Die Hütte ist markiert. Sehr gut, sehr gut. Dann schauen ma da her zu diesem wunderschönen Ort. Was ist da? Yangtze-Denkmal. Warning, Deathclaws ahead. Na bitte, da gehen ma mal net hin. Die würden uns ja glatt den Sack aufreißen. So. Peace. Warte mal. Mit diesem Peace-Symbol, da hat's ja irgendwas auf sich. Cool. Black Mountain Radio erfasst. Okay. Ach. Gut, zurück in die Stadt. Wir werden uns jetzt einmal kurz nochmal in den Pip-Boy begeben. Der war up top, genau. Aufgaben. Wieder im Sattel. Mit Sunny Smiles im Prospector Saloon reden. Das machen. Bam, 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 bam. So, laufen ma mal so herum. Normalerweise, wenn du so ein Geraspel hörst. Ah ja. Ich hab's in einer 7 Days to Die Folge schon mal erwähnt. Die Gewalt konnt noch ein bissel absurder sein. Okay. So, Junge, steck weg die Waffen, das muss er. Uah, net! Ossi da wieder. Oh, Glick ghabt. Auf F is das und wegstecken kenne mer die Waffen. Also wie du siehst, ich merk mer nix. Jetzt en Blick. Wie steckt ma jetzt die Waffen weg? Optionen, Steuerung, Tastenbelegung, Waffe ziehen, laden, R. Perfekt. Gut. Dann sprechen wir mal mit der guten Sunny. Öffnen Kiste, stehlen. Das ist leer. Gut. Prospector Saloon. Haben wir vielleicht ein Level? Warte mal kurz, wie ist denn das gegangen? Nö. Haben wir derzeit nix. Gut. Hinein da mit uns. Platz, Cheyenne. Keine Sorge, sie beißt nur, wenn ich es ihr sage. Doc Mitchell meinte, dass Sie mir beibringen könnten, in der Wüste zu überleben. Ich muss nach Primm. Können Sie mir eine Route empfehlen? Ich bin momentan etwas knapp an Kronkorken. Es gibt hier wohl nicht zufällig etwas Arbeit. Was machen Sie hier? Sprechen wir über die Gebiete um Goodsprings herum. Genau, Goodsprings hat das geheißen. Wir nehmen jetzt mal das mit Doc Mitchell. Ja, ich kann Ihnen wohl das eine oder andere beibringen. Klingt, als ob Sie nach dem, was man Ihnen angetan hat, jede Hilfe brauchen können. Treffen Sie mich draußen, hinter dem Saloon. Ja, natürlich. Selbst ist der Mann. Selbst ist der Mann. Wo liegen die geilen Magazine? Wo ist Plan? Ja, wir kommen später mal zurück und dann könnten wir rein theoretisch, wenn wir da bestimmte Level-Ups haben, dann könnten wir das ja probieren mitnehmen. Hallo. Ohne Ihnen zu nahe treten zu wollen, aber in letzter Zeit kommen viel zu viele Fremde in die Stadt. Aha. Ein geiles Lied. Geil. So, weiter geht's. Wo ist sie denn, die süße Maus? Bis dahin. Aha. Geil. Ja, verfolgen wir mal die gute Sunny. Wo ist sie denn jetzt hin? Hallo. Wer? Was? Wer spricht mit mir? Ich höre Stimmen. Ah, da ist sie schon. Die Gutestere. So, sehen Sie die Sarsaparilla-Flaschen da auf dem Zaun? Nehmen Sie das hier und treffen Sie ein paar davon. Hä? Ah, da. Ja, so ist es richtig. Schauen Sie durchs Visier. Hocken Sie sich hin und bleiben Sie ruhig. Das hilft beim Zielen. Na wirklich, Mädchen? Guter. Tja, das ist schon mal ein Anfang. Aber Sie sind wohl nicht hergekommen, um gegen Sarsaparilla-Flaschen zu kämpfen. Ich sage Ihnen was. Ich muss ein paar Geckos von der Wasserquelle vertreiben. Scheint die Viecher immer anzulocken. Wollen Sie mitkommen? Ich bin dabei, Baby. Folgen Sie mir. Es ist nur ein kleines Stück südöstlich. Hui! Weg ist sie. Ach, ich liebe Fallout. Aber leider nicht 76. Naja. Egal. Mir haben uns die alten Sachen ausgesucht, also werden wir dich auch spielen. Bam, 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 bam. Ach, ist das schön. Ich bin ja hinter dir, Sunny. Okay. Typische Fallout-KI, gell? Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Sie blieb am Busch hängen. Das ist der Buschhänge-Blues. Haben Sie das oben auf der Anhöhe hinter mir gehört? Wir müssen mit ein paar Geckos aufräumen. Kleine Monster sind das. Doc Mitchell behandelt mehr Geckobisse als irgendwas anderes. Schauen wir mal, ob wir näher herankommen. Wenn wir leise sind, dann können wir sie überraschen. So trifft man leichter was Lebenswichtiges. Na dann. Wo is denn die Sunny? Oh Gott, die is ja noch langsamer wie ich erst. Okay, Sie haben's raus. Heizen Sie ihn ein. Hä? Ah, da. Mei süß. Ja. Ja, das kann noch heiter werden. Was ich jetzt net ganz kapier. Wart einmal kurz. Gecko-Fleisch, Gecko-Haut, was kann ich mit dem machen? Müssen wir uns dann mal anschauen, das weiß ich alles nimmer. Verlassen E. Mit Sunny Smiles sprechen. Ja, komm her, Schmalzlocke. Sehen Sie? Sie kriegen den Dreh langsam raus. Es gibt noch zwei Brunnen, bei denen wir aufräumen müssen. Wenn Sie wollen, können Sie mitkommen. Wäre mir ein paar Kronkorken wert. Na klar komm ich mit, heast. Sollte nur ein paar Minuten dauern. Insbesondere, weil wir zu zweit sind. Kommen Sie mit. Ja, na dann, Ladies first. Oder auch Alter vor Schönheit. Man weiß es nicht genau. Bam, bam. Hinunter zum Brunnen. Hui! Na super. Nein, zieh! Ach so, wir haben ja noch zwei Brunnen. Ah, noch einen, so. Net zwei, einen. Einen. Also wir werden uns auch zukünftig dann auf die kleinen Waffen konzentrieren, gell? Na los! Im Levelbaum oder Level. Hilfe! Aha. Das war richtig gute Arbeit. Naja. Am Ende wurde es sogar aufregend. Eher Anfänger. Hier, ein wenig Taschengeld für Ihre Mühen. Ja, danke schön. Eins will ich Ihnen noch zeigen. Mama. Dachte mir, dass es vielleicht gut wäre, Ihnen zu zeigen, wie man sich selbst versorgt und nützliche Dinge herstellt. Interessiert? Könnte nicht schaden. In Ordnung. Dann brauchen wir ein paar Zutaten, um loszulegen. Wir brauchen etwas Xanderwurzel und eine Brockblume. Lassen Sie mich mal überlegen. Brockblumen habe ich beim Friedhof gesehen und Xanderwurzel gab es bei der Schule. Bringen Sie das zu mir und wir kochen los. Ja, natürlich, natürlich. Der Gordon Ramsay der Fallout-Wüste. Was ist da unten? Ah. Okay. Naja, wir werden uns zukünftig auch mit diesen Dingen einmal befassen. Auf der Konsole hab ich das eigentlich nie gemacht. Ne. Warum eigentlich? Ich glaub, weil's mich nie interessiert hat. Leere Whiskyflasche. Aschenbecher brauchen wir aa net. Harmonika, nö, Spiel mir das Lied vom Tod. Schauen wir jetzt net, wir spielen eher das mit dem Tod vom Lied. Ja. Was ist denn da alles? Ah, da müssen wir uns dann mit ihr treffen. Okay. Okay, dann gehen wir da hinten auf, das wird uns ja wohl weiterhelfen. 9 Millimeter, Karawanenflinte, Granat. Wo ist da jetzt der Unterschied? 10 Millimeter 41, 9 Millimeter 25, 7, 14. Nehmen wir die, die macht ein bissel mehr Schaden. Bam, bam, bam. Müsst's mir jetzt sagen, ob ich solche Wege jetzt wie von da unten da auf drin lassen soll oder ob ich's außerschneiden soll. Aber eigentlich, wenn's dass du privat gehst, geh ich da aa. Genau, so machen wir's. Genau. Das haben wir jetzt demokratisch abgestimmt. Das ist leere Dose. Brauchen wir nicht. Ach ja, ich bin gespannt, wie lang's dauert, bis ich wieder die Steuerung vergiss. Wird sicher nicht allzu lange dauern. Aber, warte mal. Wir können was probieren, ne? Den Blick gen Boden widmen, aus dem Grunde, weil ich nämlich nicht weiß, was ich alles zur Fertigung von irgendwas nehmen kann. Genau. Müssen wir da hergehen. War der Friedhof so weit weg? Kann mich gar nicht mehr dran erinnern. Bam, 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 bam. Bam, bam, badam, bam, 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 badam, bam, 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 bam. Ein Rindenskorpion. So, da haben wir jetzt zwei rote Spuren, denen wir gleich folgen werden. Sie haben mehrere Standorte gefunden mit der Weltkarte. Okay. Du bist ja wirklich extremst sexy. Wir nehmen da den Rumpf. Wenn der Charakter nicht so dämlich ist. Mei schei, ich darf mit mir selber Eigenhumor, Ironie anwenden, das ist so geil. Jetzt weiß ich, an wen mich mein Charakter erinnert. Der James Hetfield von Metallica hat eine Zeit lang so einen Bart gehabt. Muss aber auch offen und ehrlich gesagt dazu stehen, ich bin kein Freund von Vollbart. Ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Ich mein, soll jeder bitte tun, was er will, gell? Und wenn er meint, dass er sich nicht duschen gehen muss, dann soll er's bitte machen, mein Gott. Aber er soll mich nicht mit seinem Geruch belästigen. So. Oh. Sie haben eine Sonderausgabe der Mojave-Sehenswürdigkeiten-Schneekugel gefunden. Diese seltenen Vorkriegsartefakte werden allgemein als wertlos betrachtet, aber es gibt Gerüchte, dass einige Sammler für sie zahlen würden. Cool. Ja. Haben wir da sonst noch irgendwas, was wir mitnehmen können? Schaufel ist da erforderlich. Gut. Jetzt hätt ich doch glatt Brockblume. Cool. Dann werden wir uns demnächst einmal ein bissel umschauen und dann mal was kochen, probieren et cetera. Weil wenn ich schon sag, dass mir das angingen, dann möcht ich's auch ein bissel weitläufiger probieren. Ja, genau so. Dann halten wir Ausschau. Also der ist leer. Da müssen wir in die alte Schule, gell? Das ist ja da hinten irgendwo. Junges Großhorn. Ach, süß. Leer. Ah, das ist alles Diebstahl, gell? Naja. Wo ist die Schule? Da hinten. Bam, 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 bam. Bügeleisen. Bügeleisen im Briefkasten. Ja, das hat auch was Eigenes an sich. Also wenn der Postler kommt, kannst du ihm gleich mit dem Bügeleisen eine drüber bügeleisen. Ach, die kleinen Schweinchen. Wir nehmen deinen Körper. Oh, eine Nymphomanin. Na bitte, jetzt haben wir's beinand. Jetzt haben wir's beinand. Beinand. Okay, in Fallout 4 spielen wir ein Mädel. In Fallout New Vegas einen Typen. In Fallout 3 spielen wir ein Mädel. Ja, ich glaub, das ist ausgleichende Gerechtigkeit, gell? Was haben wir da hinten? Wegen was sind wir da jetzt? Ah ja, genau, wegen der Xanderwurzel oder so irgendwie, wie das gelaufen ist. Mal ein bissel herumschauen. Boot Springs Schule. Ah ja. Unsere allseits beliebten Riesenschrecken. Also die erschrecken mich auch jedes Mal, wenn ich sie sehe. Aber natürlich ist es ein Riesenunterschied, wenn du das jetzt am PC oder auf der Konsole spielst, gell? Muss man da dazu sagen. Ah, ja, ja. Oh Gott. Sektion. Kein Zugang. Wishing. Kein Zugang. Das System ist da, glaub ich, noch ein bissel anders wie in Vierer. Eins von sieben. Zwei, vier, sechs, sieben. Terminal gesperrt. Toll. Ja. Spiel. Ah, da muss ich auf die Maustasten drücken. Okay, gut zu wissen. Toll, Informatik. Ist ja wurscht. Das werden wir vielleicht später nochmal, da werden wir später nochmal herkommen. Und da werden wir uns diesem Safe widmen, genau. Müssen wir uns merken. Aber da drin sind für mich jetzt eigentlich nur, wenn ich welche find, Munition, Bücher, sowas in die Richtung relevant. Na bitte. Nö. Nö. Die Vertreterwache. Hammer. Haben wir da? Nix. Das war mehr, wie ich anfangs geglaubt hab. Was ist da drinnen? Kronkorken. Immer gut. Wo ist denn jetzt die Gute? Ah, das ist der Roboter, mit dem werden wir dann in der nächsten Ausgabe sprechen. Ihi. Da haben wir Zeit. Ich zumindest. Ich weiß nicht, wie du das siehst. Oder wie du das siehst, das kann ich dir nicht sagen. So, Sunny, du geiles Luder, du. Wo bist denn? Hä? Da kam dir glatt die Ecke. Ach, süß. Ich hoffe halt nur, dass dieses neue Starfield nicht so dermaßen beschissen ist und wird wie, ja, eh schon wissen, was für eins, gell? Zeigen Sie mir mal, was Sie haben. Ja, das sollte hinkommen. Gut hinkommen. In Ordnung. Wir werden was zusammenbrauen, das die Leute auf der Walz Heilpulver nennen. Gehen Sie mal zum Lagerfeuer und versuchen Sie es. Ja, natürlich. Frau Lehrerin. Heilpulver. Zack. Akzeptieren. Möglichkeiten herstellen. Eins. Okay. Hey, nicht schlecht. Sehen Sie? Um nach Rezept zu arbeiten, braucht man nur die richtigen Zutaten und das richtige Wissen. Manchmal braucht man nicht mal ein Lagerfeuer. Vielleicht müssen Sie ja mal an Ihren Waffen und der Munition herumfummeln. Wichtig dabei ist aber, dass man weiß, wie es funktioniert. Man braucht nur den richtigen Arbeitsplatz. Eine Werkbank oder eine Ladebank oder so. Tja, das sollte für den Anfang reichen. Ich kehre jetzt um. Hoffentlich habe ich kein gutes Lied aus der Jukebox verpasst. Cheyenne wäre untröstlich. Hey, tun Sie mir einen Gefallen. Trudy, die Barkeeperin des Prospector, ist so eine Art Stadtmutti und trifft gern alle Neuankömmlinge. Sie wäre sauer auf mich, wenn ich Sie nicht bitten würde, mal vorbeizuschauen und Hallo zu sagen. Okay. Das war's dann für heute. Wir werden das nächste Mal, wir werden uns da drin jetzt verstecken und speichern. Und das nächste Mal werden wir dann zur Stadtmama gehen. Hallo, können Sie mir helfen? Stimmt was nicht? Mein Mädchen ist da oben auf der Anhöhe von Geckos umzingelt und ich komme nicht zu ihr. Bitte, sie wird noch sterben. Wo ist sie? Folgen Sie dem Weg vorbei am kaputten Funkturm und gehen Sie nach rechts. Sie finden sie am Ende des Pfades. Mal sehen, was ich tun kann. Wirklich? Vielen Dank für Ihre Hilfe. Bitte beeilen Sie sich. Da hinten rechts am Funkturm. Wo ist der Funkturm? Warte mal ganz kurz. Daten. Keine Ahnung. Aber ich glaub, ich bin da schon richtig. Oh. Ein Silberblatt-Nachtschattengewächs. Cool. Wo ist der Funkturm? Ah, ich glaub, da hinten uff, genau. Oh. Oh Gott. Dieser hier geht nicht. Haben wir da irgendwas? Nö. Und eins kann ich da jetzt auch schon versprechen. Es wird e Zeitl geben, da werden wir so oft verrecken, weil ich keine Stimpacks mehr hab. Und dann haben wir im Überfluss. Genau. Kurzer Augenblick. Ah. Wir probieren einmal die aus. Ah, das ist die. Die ist nicht so schlecht. Das ist eine schlechte Waffe. Die Muse ist geil. Oh. Ja, komm her, mein Kleiner. Jo, geh doch, freust dich, gell? Okay, das ist eine Nahkampfwaffe. Boah. Erst, Alter, das ist der geilste. So, da. So deppert, so lang wollt ich aber nicht aufnehmen. 40 Minuten. Schatz, komm erst. Stufenaufstieg. Jetzt bist du noch dabei, wie wir einen Stufenaufstieg machen. Also na, na, na! Da machen wir mal einen Punkt dabei, gell? Nahkampfwaffen machen fünf Punkte dazu. Schusswaffen machen wir auch nochmal fünf Punkte. Die Sprache ist bei mir eigentlich Ja, die Sprache ist bei mir sehr hoch angesetzt, leider. Was haben wir denn da? Langzeitgedächtnis. Mit dem werden dreimal so lange aktiv im Kampf. Ja, aber weibliche. Im Kampf fügen sie männlichen Gegnern 10 % mehr Schaden zu. Außerhalb des Kampfes bieten ihnen im Umgang mit den Vertretern des gleichen Geschlechts manchmal einzigartige Dialogoptionen. Will ma der Ladykiller sein, Baby? Weißt du was, wir nehmen aber zuerst einmal heller Kopf. Genau. Sorry wegen der Lüge, aber danke, dass Sie die Geckos erledigt haben. Jetzt komme ich an die Beutel da oben, wenn ich mit Ihnen fertig bin. Hier drüben! Tut mir leid, mein Kleiner. Runter. Na los! Ich würd sagen, Blick, wir müssen kurz mal wechseln. Genau, mir sind kleine Waffen lieber. Wir nehmen das aber trotzdem mit. Sturmjägerhut. Wahrnehmung +1. Wetzstein nehmen wir mit. Bewegung und Auslauf. Ja, ich renn aa gleich aus. Aber anders, wie du vielleicht glaubst. So. Oh, voll geil. Passt. Wir werden uns das jetzt noch zu... Was ist denn das alles? Okay, irgendein Schwachsinn. Ja, aber der hat jetzt grad was von... Also da. Da ist die Beute. Ups. Hilfsmittel. Arzttasche. Haben wir überhaupt ein Stimpack dabei? Obwohl, 16 Stück. Nehmen wir eins. Ist ja wurscht. Ja. Was nicht seins ist, ist nun meins. Genau. Hülse. Okay. Ich hätt gesagt. Ich hätt gesagt, wir verweilen heut einmal so, gell? Oh, schad, ich wollt eigentlich. Egal. Wir verbleiben heute so. Bis zum nächsten Mal und ich hoff, dir hat das jetzt ein bissel gefallen, da in Überlänge etwas, gell? Bis zum nächsten Mal, bleib brav und ja. Bis zum nächsten Mal. Baba.